wo Zähne klappern. Manche Menschen reagieren auf schlechte Nachrichten so entspannt wie bei Matthäus 24, 51. Da wird sein Heulen und Zähne klappern. Pfeife im Wald, mitten auf der Monomer Blanke. Um was geht's? Zitat, die Beratungsfirma Jones Lang LaSalle hat bei ihrer diesjährigen Untersuchung zu Deutschlands meistbesuchten Einkaufsmeilen auf den Mannheimer Planken deutlich weniger Passanten gezählt als im Vorjahr. Zitat Ende. Die Stichprobe wäre am bestimmten Tag in einer bestimmten Stunde gezogen. 2012 ist man vom 11. Platz im letzten Jahr auf Platz 24 geplotzt. Die Werbegemeinschaft City bleibt aber locker. Zitat, wir geben nichts mehr auf solche Erhebungen. Wir beschäftigen uns mit dieser Sache nicht weiter. Zitat Ende. Besonders gelassen macht die Leid, dass sie, nach eigener Aussage, den Befund nicht verstehen können. Menschen, wo cool reagieren, wenn sie nichts verstehen, habe ich schon immer bewundert. Bei mir ist es umgekehrt. Wenn ich was nicht kapiere, macht mich das fertig und ich versuche zu begreifen. Es wäre interessant zu wissen, wie die Kommentare ausfallen täten, wenn die passante Frequenz auf der Blanke nicht abgesackt, sondern ein paar Plätze aufgeschossen wäre. So sehen Sieger aus, so sehen Sieger aus. Eine Stichprobe ist eine Momentaufnahme, mehr nicht, wie eine Blutdruckmessung. Trotzdem täte ich sie nicht zur weiteren Verwendung aufs Klo hängen. Vielleicht kann man die Ergebnisse erklären, weil man sie auf andere Informationen bezieht. Als Einzelhandel in der Innenstadt täte ich Leidfrohe, wo früher die Blanke frequentiert habe und inzwischen wegbleibe. Vielleicht täte sie sagen, warum. Und das Umland täte ich mal angucken. In der Kurpfalz gibt es viele Gemeinden, wo man nicht bloß frequentieren, sondern sogar flanieren kann. Von Schriese hätte sie ferne Ladeberg, Schwetzingen bis Dergen, Fränzen, Deidese und Neustadt. Auch in vielen Mannheimer Stadtteilen kann man das Einkaufen genießen. Wie heißt's? Metropolregion Ewe. Die Region ist unser Fundament und hat viele kleine und große Zentren, offene und versteckte Nischen, Gasse, Plätze und Meile. Und das ist auch gut so. Das Nicht-Verstehen kennen ist ein siamesischer Zwilling vom Nicht-Verstehen wolle. Der Geschäftsführer vom Einzelhandelsverband will den Befund gar nicht verstehen und sagt, Zitat, der Handel investiert 700 Millionen in Bauprojekte. Das ist eine valide Aussage, die zeigt, wie stark der Standort ist. Zitat Ende. Ehrlich gesagt habe ich immer gemeint, dass bei Investitionen, wo laufen oder geplant sind, die Zukunft zeigen wird, ob man auf Fels gebaut hat oder auf Sand. Die Frequenzuntersuchung auf der Blanke kennt erste zarte Hinweise geben, eine Vorahnung von Entwicklungen, wo die Experten später sagen können, das konnte damals niemand wissen.